Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Name Jesu, Novena, dritter Tag. Im Namen Jesu sollen sich alle Knie beugen, im Himmel und auf der Erde. Und in der Unterwelt. Und alle Zungen sollen laut bekennen zu Gottes, des Vaters, Herrlichkeit. Herr ist Jesus Christus. Philippos 2, 10, 11 Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du Sohn der Jungfrau, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du Langersehnte, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du vom Vater Gesandte, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du Blume aus der Wurzel, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du unser Heil und unsere Hoffnung, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du wahrer Emanuel, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du wahres Licht aller Völker, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du guter Hirt, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du Arzt der Kranken, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, Hoffnung der ganzen Schöpfung, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, du Heiland, Erlöser und Seligmacher, gepriesen sei dein heiligster Name. Jesus, dich will ich preisen und deinen Namen rühmen in Ewigkeit. Jesus, groß ist dein Erbarmen für alle, die zu dir rufen. Jesus, in allen Plagen, Krankheiten und Schmerzen baue ich auf dich, auf deine Güter und Milde. Jesus, ich vertraue auf dich und deinen wunderbaren Namen. Jesus, erhöre mich um deines Namens willen, in meinem schweren Anliegen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Jesus, um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Jesus, um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Jesus, um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Um deines Namens willen erbarme dich der sündigen Welt und hilf mir in meiner Not. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen.